total langweilig, seit Nisha uns in Teams gesteckt hat. Ich hab's nicht so mit anderen. Du schaust mehr aus. Was habt ihr erwartet? Wir erwarten etwas mehr Anerkennung. Wir geben euch zu essen und zu trinken. Wir bieten euch Sicherheit. Ohne uns wärt ihr längst Futter für die Blutwürmer. Na ja, bei der Sicherheit, die du da kriegst, da wär ich aber, na ja. Da wär ich schon längst über alle Berge. Haben wir irgendeinen von die Raider da erwischt? Na, gell? Nö, haben wir nicht. Da haben wir gepfuscht. Ja, da. Aber ich glaub, bevor wir da jetzt wieder zurückkehren, werden wir noch einmal ins Commonwealth reisen und die Power-Rüstung zurückbringen. Und uns nochmal leichter machen. Alles, was halt so dazugehört. Weil für momentan brauchen wir die Power-Rüstung nicht, glaub ich. Nö. Ja, so machen wir's. Ma geil. Ich pack das da nur schnell ein alles und dann fahren wir nochmal zurück ins Commonwealth. Beziehungsweise reisen zurück, machen das alles schnell und beim nächsten Mal werden wir uns nur noch einmal schnell den Markt vornehmen. Weil ich will mich da mit zwei, drei Waffen ausstatten, die ich persönlich sehr mag in dem Spiel, beziehungsweise eine. Ui. Sicher. Fallout, du bist ja viel zu gutmütig zu mir. Viel zu liebenswürdig, das ist viel zu viel Loot. Ja, das brauchen wir nicht. Die Plastikschüssel können wir mitnehmen. Da ist was herin. Hier ist eine Nachricht reingekommen. Hey, Red Eye, hab gehört, du willst wissen, woher die Supermutanten kommen. Frag doch mal deine Mutter. Echt witzig, Arschloch. Der nächste Song handelt nicht von dir, sondern von Teddybär. Da haben wir auch alles mitgenommen. Da haben wir auch alles mitgenommen. Okay. Wir werden jetzt mal zurück ins Commonwealth reisen. Beziehungsweise nur zur Burg, werden das schnell machen und dann werden wir bei euch für heute noch verabschieden. Mir haben noch genug zu tun. Das is eich eh bewusst, oder? Ich mein, gut, die beschissenste Arbeit erwartet eh nur mich. Ich werd nämlich müssen viel schneiden, das heißt, a bissel einmal die Musik andrehen, dass ich nur die Gespräche hab oder Kampfsituationen ohne Musik, da muss ich dort noch Musik dazu einfügen. Wie gesagt, ich hab da a bissel mehr geplant. Ruckelt grad wieder mal wie Sau das Spiel. Naja. In dem Spiel kannst du so Mikromanagement betreiben, das ist gigantisch. Sie haben Geschick, Captain. Ich sollte das wissen. Ja, Kausi, das solltest du wissen. Weißt du, was für mich ein guter Tag ist? Einer, der ohne leeren Magen endet. Wieso? Hammer leicht nix mehr? Hm? Hammer genug. Sehr gut. Hier ist Radio Freedom. Es ist 17 Uhr. Alles ruhig im Commonwealth. Passt auf euch auf da draußen. Machen wir doch glatt. Und sie steht wie immer im Kastel drin. Schlimm ist das mit die Leit, ehrlich. Aber weißt was? Wir werden mit den ganzen Outfits da zerstören, werden wir noch a bissel warten. Bis wir nämlich bis wir dann endlich diesen komischen Wiederverwerter komplett haben. Wo haben wir noch zusätzliche? Da können wir in Overboss seine eini tun. In Gage, na, in Colter sei Rüstung, genau. Passt, das lassen wir, bis wir einen Wiederverwerter haben, die letzte Stufe zumindest von ihm. Nein, die Minigun, die lassen wir. Warte mal kurz, können wir da schon irgendwas verändern? Nö, da brauchen wir wieder einen anderen Rang. Vorschlaghammer. Weg damit. Na, die halten wir uns noch. Das da mal weg. Nein, das da. Weg. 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 Boah, die is schon komplett oben. Mächtiger Verschluss, überlegener Schaden. Weißt was? Wir jetzt nur aufpassen, wir haben nämlich kein Kompensator. Des tun mer weg. Die kennt mer uns eigentlich aa kalt nochmal probieren. So. Da is aa genug zum Essen drinnen. Oh. Wahnsinn. Wahnsinn, des Spiel. So. Kochen. Wir gehen jetzt grad was kochen. Das war's dann auch für heute. Hui! Stimme der Minutemen. Es ist 18 Uhr. Im Moment liegen keine Meldungen vor. Wir halten euch auf dem Laufenden. Gebratene Ameise. Schön. Gepökelte Rat-Kakerlake, auch schön. Geröstetes Mirelurk-Fleisch, her damit. Köterkeule. Boah. Ah. Radrat Steak, okay. Schönes Lied. Psychojet. Nemmen mer doch grad mit. Es wird langsam dunkel da draußen. Passt auf euch auf, Leute. Alles ruhig hier. Bleibt bei uns, um keine Meldungen für die Minutemen zu verpassen. Ach, schad, mir hätten jetzt fast a Dings zammengebracht, a Level-Up. Ne. Blöde Geschichte. Wirklich eine saublöde Geschichte. Ah, da. So. Ich geh jetzt mal alles durch, gell, so kreuz und quer und durcheinander. Ich hoff, du hast nix dagegen. Ja, jetzt sind wir eh fertig. Wauzi. Wart mal, da kennt mer uns eigentlich. Möbel. Da kennt mer uns eigentlich noch so a Holzkiste da herstellen, da nebenher. Weil es is eh wurscht. Das wird noch alles überdacht. Da kommt noch a bissel was Größeres her, da will ich noch a bissel mehr machen. Und wir bleiben aber dann in der Burg. Nur dass du weißt. Wo die Reise hingeht. Nur im Moment will mer nur a bissel leichter werden. Ja. Hast du das absichtlich gemacht? Na, brauchts euch keine Sorgen machen. Bin ja net verreckt. Da lauft der Arzt um und um. Wo is der? Da. Es gibt nicht mehr viele Ärzte. Du solltest dich mal untersuchen lassen. Barter hier. Ich bräuchte ein paar Vorräte für unterwegs. Okay. Aber übertreib es nicht mit den Chems. Die hat aa nur 8. Ha, wir san ja erst am Anfang von einer ganz, einer speziellen Reihe, die ich mir ausgedacht hab. Ich mein, ich wollt das schon öfters einmal machen. Aber Radio Freedom, die Stimme der Minutemen. Im Moment liegen keine Meldungen vor. Brauchen wir überhaupt so viel Waffen mit? Ich weiß es nicht. Egal. Dies und andere Entscheidungen. Hallo. Die Waffenkammer der Burg steht dir bereit, General. Was brauchst du? Zeig mal, was du da hast. Sieh dich um. Natürlich schau ich mich um. Umsonst wär ich nicht herkommen, dass ich mich nicht umschau. Aber der hat aa nix Gescheites da. Nö. Nicht das, was ich brauch. Ah, der is eh schon stärker. 43. Ja, viel besser könne mer die eh nimmer machen. Da hätt mer noch ein paar Varianten und Möglichkeiten, aber da fehlt uns das Level das dementsprechende und da aa Intense rein, da müssen wir die Wissenschaft nach oben treiben, genau. Da möcht ich da her. Ich glaub, das is er, ja. Dass der ihr richtiges Potenzial ausspielt, ne? Also langsam geht uns das Öl nämlich aa aus. Da werden wir noch einige Schwierigkeiten kriegen damit. Gut. Also wie du siehst, wir haben noch einiges zu tun. Da brauchen wir das alles dabei. Was können wir eigentlich am Fatman verändern? Okay. Da brauchen wir aa wieder. Oh. Stabilisator, erhöhte, verringerte Reichweite. Egal. 63, 84, da san mer eigentlich eh schon gut unterwegs. Wissenschaft, Rang 2. Boah, schau das an. Was kenn mer dann bei dir noch verbessern? Ja, sorry, aber da bin ich jetzt da wieder in meinem Element. Es is einfach meins. 32, 39, 45. So, weil jetzt kenn mer dann eh nix mehr machen. Kompensator, Mündungsbremse. Machen mer dann Schalldämpfer drauf. Sicher. Ah, da brauchen mer wieder Öl. Scheiße. Overboss Torso und da tun mer die Mods ein. Und da haben mer jetzt eh einige, was ich weiß, ja. Wann du jetzt aber glaubst, ich hab's mit die Waffen a bissel übertrieben, gell? Dem is nicht so. Das is a ganz normale Ausrüstung. Die hat mer halt. Der eine hat's, der andere net. So, einen kleinen Weg machen mer noch und dann is aber für heut wirklich Schluss. Ja, Gesundheit, kleiner Mann. Ja, Gesundheit, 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 Gesundheit. Das kann net gesund sei, Dogmeat. Ich glaub, unser kleiner Mann is todkrank. Aber wir werden das jetzt da ablegen. Wir wollen's ja schließlich und endlich net ganz übertreiben und werden unserer Dame ganz was Gemächliches anziehen, wo sie's a bissel gemütlicher hat, gell? Ha, ha, ha. Kenny, du bist, was de? Ja, mit 200 Jahren is die Dame wirklich besser erhalten, wie du glaubst, Piper. Das Grognak-Kostümchen, na ja, gut. Passt im Moment net unbedingt so, wie mer's gedacht hab. Pesch. Stärke und Bewegung plus 2 Punkte jeweils. Aa net schlecht, oder? Laaft das Spiel aa a bissel stabiler. Keine Meldungen. Bleibt bei uns, um keine Nachrichten für die Minutemen zu verpassen. Okay. Die typisch geile Fallout New Vegas Montur. Aber die will ich ja eigentlich gar nicht. Wir brauchen 2 Stärke plus 2 Bewegung, Beweglichkeit oder so irgendwas. Frage, wo haben wir... Ah, da is die modische Brille. Die darf natürlich net fehlen. Gell? Passt. Ich werd mich jetzt verabschieden von euch. BZW von dir. Und das nächste Mal, werden wir noch mal kurz zurückkehren in Richtung New Kvothe, werden dort einen kleinen Ausflug machen, werden ein bissel was zum Speisen mitnehmen und zum Essen und zum irgendwas. Werden dort was verkaufen, weil die haben nämlich in New Kvothe einige geile Waffen und Kostüme und Rüstungen und so weiter und so fort, die wir dann fürs spätere Let's Play weiter brauchen werden. Also dann, ich wünsch dabei was, danke fürs Zuschauen, bis zum nächsten Mal und baba.